Ich sehe wieder blendend aus. Gut, wir fangen einfach an. Oh! Was geht? Was war das? Hallo? Oh mein Gott, ich hab früher immer deine Videos angeschaut. Boah, Ehre, korrekt. Früher habe ich das auch. Heute mach ich das auch nicht mehr. Hast du irgendwie ein besonderes Talent oder so? Irgendwas? Hast du? Ich kann mein Auge quietschen, ich schwör. Wie kann man das? Okay, hau mal raus. Ich habe noch Also nie ein ich hab quietschendes Auge Konzert- gesehen. Wartet, Ja? habt ihr es gehört? Ja. Mal nochmal. Mal nochmal. Was ist das? Irgendwie mein Auge. Ja! Warte mal, ich probiere auch mal. Nein! Ey, das war voll krank. Warte, ich jetzt echt mal probieren. Es tut einfach nur weh, wenn ich mein Auge drück.